ihr mit purem CSS oder jQuery so eine Scroll-Animation hinbekommt, zeige ich euch in diesem Tutorial. Jeder, der schon mal mit HTML gearbeitet hat und innerhalb von einer Seite unterschiedliche Abschnitte miteinander verlinken wollte, hat HTML-Ankerpunkte genutzt. Jeder weiß aber auch, dass wenn man die verlinkt und da drauf kommt, es ziemlich hässlich aussieht, solange man nicht nachhilft. Heute zeige ich euch, wie wir diese Transitions von einem Punkt zum anderen etwas smoother bekommen, und zwar mit purem CSS oder mit einer jQuery-Funktion. Als erstes starten wir in Firefox rein und hier habe ich für euch wieder einen Pen vorbereitet, in dem wir direkt mal einsteigen werden. Dafür starten wir erstmal mit dem HTML-Grundgerüst. Wir sehen hier, ich habe schon ein Div erschaffen mit der Klasse Box1. Die habe ich vorher einfach definiert. Einfach eine große graue Box mit der ID1. Die ist relativ wichtig, weil damit können wir jetzt ja unsere interne Verlinkung vornehmen. Das heißt, wir geben jedem Div, wo wir hinwollen, quasi eine einzelne ID und können dann mit Hashtag und oder Raute dann der ID darauf verweisen. Ich mache jetzt drei Boxen, deshalb gehe ich jetzt hier direkt zu Abteil 2, gebe dir natürlich die ID 2 und kann somit mir dann jetzt hier erstmal so drei Sections erstellen. Das können wir natürlich auch mit den Section-Tags machen. Ich habe das jetzt einfach mal mit Divs gemacht, ist ja im Endeffekt wurscht. Bisher ist das einfach ganz normale interne Seitenverlinkung in HTML. Das heißt, wir haben das jetzt erstmal so gemacht und wenn wir uns das jetzt mal ausprobieren, sehen wir, es springt einfach ruckartig zu dieser Section oder zu diesem Abteil, wo wir hinwollen, und wir wollen das jetzt alles ein bisschen smoother machen. Dafür stelle ich euch heute zwei Optionen vor, und zwar einmal eine reine HTML-Variante, die werden wir jetzt angehen, und zwar müssen wir dafür einfach schreiben HTML, das heißt, wir beziehen diese Klasse auf das ganze HTML-Dokument, öffnen dort die Klammern und schreiben dort rein Scroll Behavior und dann Smooth. Damit haben wir eine sehr einfache Variante im purem CSS geschaffen, hier einfach unsere Verläufe ein bisschen einfacher zu machen. Wenn wir das jetzt mal ausprobieren, sehen wir schon, das sieht gar nicht so schlecht aus. Es gibt nur einen Nachteil, und zwar ist es nicht vollkommen unterstützt, und zwar vom Internet Explorer und Safari. Diese unterstützen diese Aktion nicht, und auch wir sehen hier, CodePen hat auch selber Probleme, was zu interpretieren. Deshalb, es funktioniert in den meisten und modernen Browsern, das kann man zur Not als Fallback, falls jQuery oder so nicht funktionieren sollte, einbauen, aber ich finde das auch sehr interessant, weil man dann halt nicht auf so eine Library wie halt jQuery angewiesen ist. Aber da kommen wir jetzt auch zu, und zwar kann man das Ganze auch in jQuery machen, das heißt, ihr müsst natürlich erstmal die jQuery Library einbinden, und habt ihr dies getan, kopiert ihr einfach den Code, den ihr auch unten im Pen findet, in euren JS-Tag rein, also in euren Script-Tag, und wenn wir das jetzt mal machen, sehen wir schon, es ist deutlich ruhiger, aber ich würde sagen, nicht unbedingt sehr, sehr viel besser, also dafür, dass es deutlich mehr Code ist. Also, wie schon gesagt, sind jetzt zwei Möglichkeiten. Die HTML-Möglichkeit mit Scroll-Behavior ist sehr, sehr einfach, die JS-Variante ist ein bisschen ausführlicher, aber dafür in den meisten Browsern besser unterstützt. Das ist je nachdem, wie ihr dahin wollt, aber im Grunde funktioniert das mega easy. Ich meine, das sind jetzt bei dem HTML bzw. CSS-Zeugs nur eine Zeile Code und deshalb auch eine Überlegung auf jeden Fall wert. Je nachdem, wie ihr es machen wollt, das war jetzt kein großes Hexenwerk, sondern einfach nur zwei Optionen, wie ihr es umsetzen könnt und wie das HTML-Grundgerüst da so ungefähr zu aussieht. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst gerne einen Daumen nach oben da, wenn nicht, dann auch. Wir sehen uns nächste Woche Freitag wieder, immer um 16 Uhr, neues Tutorial auf diesem Kanal. Macht's gut, bis dahin und ciao.